Vielen Dank, dass ihr euch kurz Zeit nehmt für das. Wie heisst ihr? Jana. Ebenfalls. Lisa. Okay, du hast dich als Polizistin verkleidet. Das sind die beiden Pussys, würde ich mal sagen. Ist das so? Eigentlich schon. Ich bin eher so der Katzentyp wie der Hundetyp. Deswegen meine zwei Pussys. Ja. Also es sind deine Pussys, nicht deine Bitches. Nein, es sind meine Pussys. Okay. Hallo zusammen, ich bin hier das erste Mal in meinem Leben an der Street Parade und darf nicht mal feiern, ich muss hier arbeiten, ich muss Interviews machen, beziehungsweise ich habe mich dafür entschieden. Ja, ist eigentlich schön, dass ich gerade so anfangen darf. Los geht's. Tobias von Winterthur. Stefan von Thurgau! Thurgau, okay, ist gut. You are from Spain. Yeah. Who do you like more, Rafael Nadal or Roger Federer? Rafael Nadal. Ay, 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 ay. Yeah. But don't you think Federer is better? No. Viele sind ja an der Street Parade, weil sie etwas Bestimmtes suchen. Was suchen ihr genau? Gras und Alkohol. Schnaps! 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 Bis jetzt bist du die, die am freizügigsten angelegt ist an der Street Parade. Warum? Weil es mega schön warm ist. Okay. Und ich habe so viele heiße Typen um mich herum, dann musst du die abziehen. Du bist richtig durchtrainiert. Ja, voll, mega Hammer. Wie kommt das? Natural, vegan. Vegan? Ja, vegan. Aber du nimmst nicht irgendwelche Hilfsmittel. Nur ein bisschen Kreatin und ein bisschen BCA. Sind ihr zusammen? Ja. Was? Schwestern. Ah, okay, ist gut. Inzest ist Vincest, man weiß ja nie. Hast du schon mal Sex gehabt in einer Street Parade? Oh nein. Nicht so BDSM-Spiele oder so? Oh nein. Also ich meine, so wie du dich verkleidest. Ehrlich gesagt, ja. Eindeutig nicht. Nicht? Nein, Gar nicht. nein, wirklich. Wirklich nicht. Nein, wirklich nicht. Hast du schon mal Sex gehabt an der Street Parade? Ja, ich frage eigentlich, da muss ich nicht fragen. Hast du ein gutes Verhältnis nicht zu deinen Pussys? Sind das für Fragen, Lionel? Was sind ja deine Pussys, wie du gerade gesagt hast? Was ist denn das Verrückteste, was dir bis jetzt je an einer Street Parade passiert ist? Einmal, ich bin mal Street Break, gewesen, ist eine auf dem Dach dort, klettert, hat ihre Busen gezeigt. Nein. Ja, sicher, Mann. Ich schwör, Bruder. Und dann ist es bei dir eng geworden in der Unterhose, oder wie? Nein, Das hat dich angemacht? nein, das war hässlich, gewesen, Mann. Männer, die als Frauen verkleidet sind. Wirklich? Ja. Ah, ihr sind Männer? Wir sind Männer, ja. Wir sind nicht als Frauen verkleidet. Sorry. Schau mal die Leute an! Das ist einfach Ausnahmezustand, das ist geil. Die selber siehst du ja nicht. Also, neben mir hat mal einem eins gelutscht. Und Vor allen Leuten. vor allen Leuten, mitten in der Menge. Was ist das Beeindruckendste, was du in deinem ganzen Leben erreicht hast? Ich habe letztes Jahr den Street Parade aufgelegt. da. Bodybuilding betreibe ich. Wow. Und ja. Also, ich habe vieles erreicht, aber weißt Aber was genau? Schulabschluss, das ist du, ja, Schulabschluss habe ich. Why did you choose to dress up like this? Oh, no. Why are you wearing these clothes? Oh, yeah. Is this normal in Spain? In the shop, this is shit. En España es normal? Es normal? Yeah, yes. Okay. Zweitletzte Frage. Entschuldigung, dass ich dich da störe. Bitte beicht uns etwas, was keiner von dir weiß. Ja. Ich weiß etwas. Ich bin nicht schwul. Ich bin nicht schwul. Das weiß keiner. Das weiß keiner. Viele denken, dass ich schwul. Ah, wirklich? Ja, alle denken, dass ich bisexuell bin, aus in Titanic. Warum verarsch ich alle? Ah, was? Okay. Ja. Aber das heißt, du wirst auch ab und zu angemacht von Männern? Ja, voll. Ab und zu jedes Mal. Ich weiß gar nicht was, Mann. Ja. Jeder weiß jeder über alles. Jeder weiß jeder über alles. Ja. Das Beste, was hier jetzt geht's. Letzte Frage, bitte erzählt uns einen Witz. Ich bin der Fritz. Hahaha. Was ist pink und behindert? Was? Flamongo. Es ist mal einer um Ecke gerollt. Du meinst, eine Kugel rollt um die Decke und geht um? Ja. Okay. Was macht man mit einem Hund ohne Bein? Um die Decke ziehen. Um die Häuser ziehen. Richtig. Ein Ritter geht in die Apotheke hinein. Was verlangt er? Was? Was? Mittelalter. Was macht eine Blondine mit dem Ohr am Haus? Sie lässt Haus. Wieso haben Frauen so kleine Füße? Warum? Damit sie besser in der Küche arbeiten können. So ein schlechter Witz. Okay, danke schön vielmals für eure Zeit. Also nein, damit sie näher an Herdplatte kommen. Aber ja, ich kenne mich. Verhaften. Ja, vielleicht später noch. Später? Ja. So wird so geflirtet in Zürich. Anscheinend schon, ist nicht der Erste. Was macht eine Blondine auf dem WC? WC-Enten füttern. Wieso läuft Blondine nackt im Garten umeinander? Dass Tomaten rot werden. Wie sagst du Meerschweinli? Meersäule. Meersäule? Was? Ein Meersäule? Wer von euch hat Meersäule daheim?